Moin moin, meine lieben Leute, und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Wie ich also bin, bin ich ein richtiger Schweizer und daher habe ich mir gestern am Freitag gegönnt. 1. August, ich hoffe, ihr alle habt es wunderschön gehabt. Ich sicher mal auf jeden Fall. Ich bin noch ein bisschen am See entlang gelaufen, ein bisschen Feuerwerk rumgelützelt und es hat mir tierisch Spaß gemacht. So, ja. Und darum ist gestern keine Folge erschienen, weil ich mir einfach gesagt habe, hey, 1. August, arbeitsfreier Tag, ich gönne mir den jetzt einfach. So, an dieser Stelle würde ich aber gerne mal noch den Peter Bass grüßen. Und zwar hat er einen ganz lieben Kommentar hinterlassen, dass er irgendwie ein kleiner Fan von mir sei. Und ob ich ihn würde gerne grüßen. Und daher, Sali, lieber Peter Bass, ich weiß, dass du einen eigenen YouTube-Kanal hast, und darum werde ich dich ausnahmsweise in der Videobeschreibung eigentlich verlinken. Ich habe mir zuerst schon überlegt, ob ich da irgendwo da soll deinen Kommentar einblenden, aber ich habe mir dann gedacht, komm, ich grüße dich einfach einmal und schaue mal, was daraus wird. So, Leute, wir sind da mitten stehen geblieben bei der Fürstin Sylvanas, die gerade irgendwie da irgendetwas vor. Die ist gerade irgendeine Magie am Ausüben, ich glaube, wegen Meier unermüdlich. Der hat da gerade irgendetwas aktiviert bei ihr. Aber ich würde sagen, das ignorieren wir jetzt einfach und geben mal unsere Quests ab. Quest beendet! 250 Quests abgeschlossen! Oh mein Gott! Wir haben schon 250 Quests abgeschlossen. 250 Quests. Also die anderen Sachen habe ich natürlich dann auch schon von einem anderen Charakter erreicht, aber es ist trotzdem nicht wenig. Also von dem her. So, dann geben wir da noch ein liebes Briefchen ab bei der lieben Sylvanas und kommen nochmal eine neue Quest über. Fürstin Sylvanas, Wildläuferin, möchte, dass ihr in einem Brief von Sylvanas Siegel zur Hochfürstin Zauberfang nach Orgrimmar, der Hauptstadt von Durotar, bringt. Sprecht mit Kommandant Bargran. Wer ist denn der Kommandant Bargran? Okay, gut zu wissen. So. Würde ich jetzt mal. Warte, hat mich gerade die Milady gefragt. Ui, gerade. Ui, da hat mich gerade gefragt. Ah, tut mir leid, da kann ich dir leider nicht weiterhelfen. Tut mir leid. So. Sola. Die liebe Maya, die, die da gerade nebendran gestanden ist, hat uns gefragt, wo die Portale sind in Unterstadt. Aber ich persönlich habe leider keine Ahnung, wo die sollen stehen oder wo die sollen sein. Sie muss nach Desolak. Das habe ich auch noch nie gehört. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Was ist denn das für ein Aussprache? Desolak. Ich muss das nachher gerade mal schnell googlen, wo das könnte sein. Sorry für den kurzen Unterbruch. So. Aber ich bin halt so ein lieber Mensch, wenn mich jemand etwas fragt, dann versuche ich eigentlich antworten. Am besten wäre eigentlich, wenn sie den Wächter kann man den Wächter von der Unterstadt fragen. Das wundert mich jetzt gerade. Nein, das steht da leider auch nicht drin. Aber ich bin mir gerade ziemlich unsicher. Ich glaube, in der Unterstadt selber sind die Portale an einem komplett völlig anderen Ort, und zwar außerhalb. Nehmen das Portal von Tirisfal nach Orgrimmar. Ich schreibe noch mal ganz kurz. Orgrimmar nehmen. Es zeigt mir außerhalb von Unterstadt an. Stadt an. Mehr weiß ich oder auch noch nicht, außer mitkommen. Gerade. Ich und meine Rechtschreibung. Was aber gerade das Portal? Hoppa. So, Leute, jetzt muss ich aber zuerst mal wieder aus dem Labyrinth rausfinden. So, Leute. Ich würde mal sagen, ich versuche mich jetzt da aus dem huren Labyrinth rauszuschlängeln und an dieser Stelle eben nochmal allen einen schönen 1. August. Ich hoffe, ihr habt genug getrunken, ihr habt genug gefeiert. Ich bin wirklich hauptsächlich daheim gewesen. Was sind denn die Portale? Ja, Mädchen, ich habe jetzt wirklich keine Zeit. Ich bin da am Let's Play aufnehmen. Was läuft mit dir? Soll ich dich da ganz kurz? Ich muss selber mal herausfinden, wie ich da rauskomme. Das wäre mal die erste Frage. Warte mal schnell, ich suche mir jetzt den Weg da raus. Kann. Kopf, ui. Das ist einfach. Also, die Unterstadt ist so ein abnormales Labyrinth. Sola. Und in der Unterstadt selber haben wir ja gerade momentan nichts mehr zu erledigen. Aha. Könnte das gut kommen? Bin mir gerade ziemlich unsicher. Nein, da sind wir falsch. Ich glaube, ich muss. Aber wir müssen so einen komischen Lift nehmen. Da können wir wenigstens ein bisschen Unterstadt anschauen. Das ist ja einmal etwas. Aha. Kann sein, dass ich da eher in die Mitte rein muss. Das könnte natürlich auch noch gut sein. Ich versuche jetzt da mal in die Mitte reinzugehen. Ob sich da irgendwo. Das könnte natürlich gut anhauen. Das haut sehr gut an. Das haut ja sehr gut an. Da mag ich mich gut daran erinnern. Dann wahrscheinlich irgendwo da durch. Hä? Jawohl! Jetzt lade ich sie mal ganz kurz ein. Bin auf dem Weg dorthin. Kannst du mir ja folgen? Oder folgen, ja, folgen. Folgen, oh mein Gott, folgen. Oh mein Gott, ich habe es mit Vögel V geschrieben. Oh, das dauert aber eine Weile, bis ich da bin. Ja, komm. Dann dauert es halt ein kleines Weile. Wir können ja ganz kurz uns noch schnell ein bisschen unterhalten. Kein Problem. Kein Problem. Sola. Ah, da befindet sich die Portal und die Schrift im Fall. Okay, alles klar. Ich muss da sowieso ja mit irgendjemandem sprechen. Sola. Mein Gott, da sind wir ja wenigstens wieder mal nicht so asozial und ignorieren einfach irgendwelche Leute. Da haben wir das Portal nach der heulenden Fjord. Was ist denn da? Schlingendorntal. Das sagt mir jetzt ehrlich gesagt auch gerade nichts. Aber bin eben erst hier angekommen und es gefällt mir gar nicht. Ja, ich muss aber ganz ehrlich sagen, die Unterstadt ist mega unkompliziert. Mega kompliziert und ich habe jetzt auch ein paar Minuten gebraucht, bis ich da rausgefunden habe. Und ja, es ist wirklich sehr speziell, die Unterstadt. Man hätte das wirklich anders ausbauen können. Da haben wir die heulende Fjord, das wäre dann Richtung Nordrind. Oh. So, jetzt schauen wir gerade mal, wo die sich befindet. Ah, die ist da immer noch da vorne drinnen. Hä? Okay, sie kommt gerade. So. Verstehe ich. Ziemlich kompliziert die Unterstadt. Ziemlich kom. So, verstehe. So. Sie hat noch geschrieben, bin eben erst hier angekommen. Eben, habe ich, glaube ich, jetzt gerade vorher vorgelesen. Ich würde sagen, wir warten jetzt ganz kurz mal auf das liebe Manöckeli. Und machen uns in dem Fall parat, um da können, den Kommandant zu suchen. Der sollte sich in dem Fall da auf der Seite von Orgrimmar befinden, bei dem Portal da, das wird der da sein. Mit ihm müssen wir dann, wie komme ich nach Orgrimmar? Aber jetzt warten wir noch ganz kurz, bis ich draufklicke. Ich denke, das machen wir jetzt, der machen wir jetzt den lieben Gefallen. Was schafft sie es raus? Was macht sie denn? Jetzt sehen wir da dort Mayara. Mayara, ja, was machst du? Ist sie da jetzt im Lift rein? Hallo? Kuckuseli? Ich glaube, sie hat es in den Lift rein geschafft. Ich bin mir aber jetzt ziemlich unsicher, wo der Lift soll sein. Aber ich glaube, da kommt sie jetzt mit dem Lift rauf, dann kommt sie da vorne raus. Jawohl. Klappt's? Nein, sie schafft's, glaub ich, nicht. Sie schafft's, glaub ich, nicht. Sind wir so lieb und machen eine Rettungsaktion, die liebe Major suchen? Hey, hey, machen wir uns auf die Rettungsaktion. Machen wir uns auf die Rettungsaktion, weil ich habe irgendwie das Gefühl, sie findet da nicht so ganz raus. Doch, jetzt sieht es gut aus. Jetzt sieht es gut aus. Sieht nicht schlecht aus. Warte, ich gehe jetzt da mal schnell. Aha. Jetzt gehen wir da liebe Rettungsaktion machen. Komm, dich schnell holen. So, jetzt holen wir sie schnell da ab. So. So. Mal gerade mal noch schnell schauen, wo sie sich da befinden. Hä? Wo ist die denn? Ich glaube, die hat sich wirklich auch wie mir vorher ein bisschen gröber verlaufen. Ja, klasse, bin hier ganz verloren, hat sie geschrieben. Jetzt muss ich jetzt erst mal suchen, wie ich zu der komme. Irgendwo da hinten müsste sie sein. Genau. Klasse, bin hier ganz verloren. Kein Problem. Die Rettungsstation machen wir jetzt. Ich bin einfach ein Mensch, der gerne hilft. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich glaube, es stört ja nicht, wenn wir jetzt das ein bisschen schauen, wie wir ihr helfen können. So. Voilà. Kannst du mir da nachlaufen? Genau. So. Ich schaue, dass wir sie da nicht verlieren hinter uns. Dann sollte das Ganze eigentlich ziemlich gut kommen. Voilà, dann gehen wir da die Stegeln rauf. Ich habe es mir jetzt Gott sei Dank schon können merken. So. So. Hey, hey, hey. Jetzt sieht man nur, was ich da für Sachen wieder mache. Nur da ganz kurz warten. So, dann kommen wir da wieder raus. Nein. Da raus. Jetzt muss ich gerade selber noch schon mich ein bisschen konzentrieren. So. Also man merkt, ich glaube, das ist ein komplett neues Spiel, der gerade zum ersten Mal WoW spielt. Ziemlich herzig an dieser Stelle, da helfe ich natürlich auch ziemlich gerne. Besonders eben die Unterstadt ist mega kompliziert. Sie hätten jetzt wirklich können ein bisschen Licht drauf bauen, besonders für Spieler, die da nicht so, wo neu sind, ist Unterstadt schon ein bisschen heavy. Ich habe halt irgendwie ein gutes Gedächtnis und haben wir halt jetzt den Weg können gut einblenden. Aber jetzt haben wir halt die Folge nicht wirklich viel mehr gemacht, als irgendeiner der lieben Mayra zu helfen. Mayara. Cooler Name, aber sie ist natürlich auch eine Jägerin. So. So. Schreiben wir noch ganz kurz. Bei diesen Türmen sind verschiedene Portale. Du musst einfach schauen, wo du hin willst. Bei diesen Türmen sind verschiedene Portale. Du musst einfach schauen, wo du hin willst. So. Wo ist sie jetzt? Also sie schleicht sich, also ist am Schreiben. Man merkt richtig. Hätte ich nie gefunden. Kein Problem. Gerne. Viel Spaß beim Zocken. Zocken. So. Kein Problem. So, dann würde ich mal sagen, wir verschwinden jetzt auf Orgrimmar. Wir haben es geschafft. Ja, wir haben jetzt halt wirklich sehr viel Zeit vergödelt, um dieser lieben Dame zu helfen. Aber ich kann jetzt nicht können Nein sagen. Ich glaube, die hätte wahrscheinlich angefangen, das Game löschen, wenn sie jetzt da nicht kurz Hilfe bekommen hätte. Und ich muss ganz, eben, wir sind Schweiz. Wir helfen doch dieser Dame liebend gerne. Das ist doch gar kein Problem. So. So, da haben wir jetzt sogar. Jetzt sind wir das erste Mal, glaube ich, in Orgrimmar mit dem Charakter. He? Jetzt sehen wir da auch, es hat mehrere verschiedene Portale. Wir können momentan nur Silbermond nutzen, weil wir, glaube ich, jetzt wirklich nur in Silbermond sind. Die anderen sind uns alle noch versperrt. Für das müssten wir in dieser Stadt gewesen sein, soweit ich das weiß. Ich glaube, es gibt sogar noch ein paar mehr, wenn ich mich nicht täusche. Weißt du was? Komm. Ignorieren Charakter. Nein, komm. Lassen wir das jetzt mal so stehen. Gut. Ich hoffe, wir haben dieser lieben Jägerin können weiterhelfen. So, jetzt da vorne, jetzt sind wir da. Willkommen in Orgrimmar! Einer der geilsten Hauptstädte, die es gibt. Da sehen wir auch hunderte Spieler, die da umeinander stehen. Da ist immer voll. Das ist normal. Da ist nämlich das Auktionshaus. Da sind immer alle alles am Versteigern. Wir können natürlich auch noch mal ganz kurz reingüchseln. Es ist noch weiter oben gesunken. Das ist sogar auch noch weiter oben gesunken. Ich würde sagen, dann behalten wir das jetzt einfach momentan noch und verkaufen es noch nicht, bis wir mal wirklich einen guten Moment verwünscht haben, wo es fast gar keinen mehr hat. Und dann rühren wir es rein und werden nämlich gut an Gold verdienen. Weil das ist ja eigentlich unser Ziel. Jetzt muss ich ganz kurz überlegen, ich glaube, der eine ist Banken. Also man sieht, Orgrimmar ist wirklich mega gross, hat auch mega viel zu bieten. Da hinten oben befindet sich noch ein paar Portale, wo ich jetzt mit meiner Maus umeinander bin, wo wir dann auch noch später werden erkunden, wo dann mehr mit der neuen Generation zu tun hat. So, dann sind wir da in Orgrimmar. Wir befinden uns wieder bei der Kriegshäuptling Fürstin Sylvanas Wildläuferin. Ziemlich speziell an dieser Stelle, momentan ist ja eigentlich Kriegsfürstin gewesen. Oder immer noch, aber das erfahren wir auch im Verlauf. Ich glaube, wir schaffen gerade sogar noch das Level 8, Level 58! Nice! Wir haben es angebracht. Das sage ich doch nicht. Nein, wir haben sogar ein neues Dungeon freigeschaltet. Burg Ultugar. Ganz geil, ganz geil. Und dann würde ich sagen, nehmen wir gerade die nächste Quest an, kehrt nach Silbermond zurück und erstattet Lord Temar Teron Bericht. Das sage ich natürlich auch nicht. Nein, aber eine weitere Quest haben wir da, glaube ich, gerade momentan nicht. Das heisst, wir machen uns in dem Fall jetzt wieder auf den Weg zu dem Portal. Und würde ich sagen. So, da sind wir da, glaube ich, wieder da hinten rum. Da haben wir halt noch ein paar Händler und was auch immer. Da können wir natürlich auch noch ein bisschen rumbrüllen, wenn wir wollen. Wo haben wir da? Was haben wir da? Ja! Wir haben es geschafft! So, wir haben Orgrimmar entdeckt. Wir sind jetzt erstmal. Was ist denn da hinten unten? Okay, da bin ich jetzt auch noch nie gewesen. Das würde ich jetzt gerne mal noch angüchseln. Hä? Was ist denn da unten? Da hat es noch mehr Portal. Portal zu der Höhle der Zeiten. Höhle der Zeiten. Jetzt muss ich gerade überlegen, wo das könnte sein. Höhlen der Zeiten sagt mir gerade so auch nichts. Aber in dem Fall ist das alles vernetzt durch irgendwelche Portale, die man kann benutzen kann. Warum würde ich jetzt mal sagen so? Hey. Silbermond ist, glaube ich, gerade am Ecke gewesen. Jawohl. Gut, dann machen wir uns zurück auf Silbermond. Wir müssen zu unserem Anführer Lord Terrior, oder wie habe ich das jetzt richtig ausgesprochen? Lord Termion, Torn mit der Tür. Wie auch immer. Lord, wie heißt der? Lord Temar, Teron, Lord Temar Teron. Lord Temar Teron. Ah, wenn man es schnell ausspricht, tönt es wenigstens nach meinem Namen. Lord Regent von Quel'Thalas. Lord Regent von Quel'Thalas. Quel'Thalas lebt doch gar nicht mehr, oder bin ich jetzt da auf dem falschen Ort? So, okay, bin ich, glaube ich, ein bisschen auf dem falschen Örtli. Reis mit Hilfe der im inneren Sanktum der Unterstadt. Aber ganz ehrlich, ich wollte jetzt eigentlich nicht mehr. Alles wäre wegen dem Gidwin. Komm, der Gidwin, den brechen wir ab jetzt mal die Quest. Reis mit Hilfe der Transmigration in den inneren Sanktum im Ödland. Wo ist denn das Ödland? Kannst du mir das mal anzeigen? Ödland, das ist ganz da unten, hä? Hilfe Transkugel im inneren Sanktum der. Ah, das wäre dann auch da hinten. Wir schauen uns das jetzt mal ganz kurz an. Weil ich bin schon am Überlegen, ob wir, ich weiß gar nicht, ob wir das schon können, aber mit Level 58 versuchen, Richtung Norden zu gehen. Anstatt irgendwo etwas Neues anzufangen. Fahrt das rauf. Sieht aus wie ein Lift, also in dem Fall nicht. Dann müssen wir da uns mal den Weg drauf bahnen. Und schauen wir uns das Ganze mal an. Ich glaube, da oben sind in dem Fall Translationskugel. Okay. Können wir jetzt da selber auswählen, wo wir ran wollen, oder? Habe ich noch nie gemacht. Was passiert? Wir sind in der Unterstadt. Aber ich wollte nicht in der Unterstadt sein. Wieso sind wir jetzt wieder in der Unterstadt? Ja Mensch. Ist das kompliziert? Ich will nicht in die Unterstadt. Ich will ja nach Orgrimmar. Am besten eigentlich. Gut, wir könnten uns auch von da aus eigentlich zu der Heilende Fjord ausmachen und schauen, ob wir dort eine Quest haben. Aber ich bin mir so unsicher, ob wir dort auf die Kappe bekommen, weil es halt wirklich ab Level 60 ist. Muss man das jetzt nochmal genauer anschauen. Steht, glaube ich, sogar wirklich Level 60. Nein, Level 58! Ja, ciao zusammen! Ab nach der Borische Tundra. Keine Diskussionen mehr. Ja, ciao zusammen. Die Folge sind wir ja wirklich nur noch hin und her reisen gewesen. Aber wir haben sogar noch ein Level Up erreicht und sehr viel XP erhalten in dieser Zeit. Also, das war Orgrimmar und da hinten ist die Heilende Fjord gewesen, oder? Nein, Schlingendorftal, dann ist das komplett auf der anderen Seite gewesen. Oh, Löli! Ich bin so ein Löli. Lappi, mach die Augen auf. Da ist sie wieder. Immer noch da. Immer noch da. Immer noch da. Immer noch da. Okay. Immer noch da. Ich komme nicht raus. Ich glaube, die ist wirklich verloren. Oh, okay. Ja, immer noch da. Auf der Suche. Hast du das Portal? Ja. Ja, ganz oben. Ganz oben. Hat es alle. Ja. Grün. Mar. Und so weiter. Ganz oben. Ich glaube, er hat jetzt wirklich die Portal noch nicht gefunden. Danke dir auch. Sie sucht immer noch ein Portal. Ich bin jetzt wieder ein bisschen. Ich glaube, die spielt wirklich zum allerersten Mal WoW. Oh, jetzt geht sie den ganzen Turm rauf. Okay. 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 Hat sie es jetzt gefunden? Blutelf-Jägerin. Ja, das wäre nach Orgrimmar. Genau. Vielleicht musst du durch Orgrimmar durch. Unsere Rettungsaktion hat sie, wie es aussieht, doch noch nicht zu 100% geholfen. Und jetzt ratet mal, wo wir gerade momentan stecken. Und zwar, Borenische Tundra wäre jetzt da rein. Wir befinden uns auf der Heulenden Fjord. Auch in einem Unterstadtteil, also von den Untoten. Und wie wir sehen, haben wir da schon ein paar Quests parat. Wir befinden uns in Nordend. Ganz geil, ganz geil. Das sage ich nicht, nein. Das heisst, wir können da jetzt wirklich geil durchquesten. Bis Level 80 locker. Und ja, wir haben da wenig Quests offen, wie wir noch sehen. Und ich hoffe, die Rettungsaktion von der Mayara vom Server Garrosh hat euch nicht allzu sehr gestört. Aber ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat trotzdem einigermaßen Spaß gemacht. Ich wünsche euch noch einen mega schönen Tag. Danke und ciao.